Langen in Hessen Mitten in Deutschland Am Wasser gebaut Mit der Natur verbunden Voller Kraft und Leidenschaft Voller Lebensfreude und Energie Mit Kultur reich gesegnet Und gerne in Feierlaune So ruhig Und doch so nah Mit dem Charme vergangener Zeiten Und den Antworten für morgen Ja Der Zukunft entgegen. Eine Stadt für alle. Das ist Lange, nicht langweilig, voll der Hitze. Es ist cool! An der Waldseeküste, am langen Erschland, sind die Segler im Wasser und selten an Land an der Waldseeküste. Untertitelung des ZDF für funk, 2017